Sali zusammen, das ist Rufus und herzlich willkommen. Heute möchte ich nur schnell ein Video machen zum Video von gestern. Und zwar hat das eine grosse Resonanz gefunden bei euch. Und mir ist auch erst etwa 2 Stunden, nachdem ich das Video hochgeladen habe, aufgefallen, so an den Comments an, dass man der Titel ist sehr zweideutig, also man kann ihn auf mehrere Arten verstehen. Und anscheinend ist er nicht so verstanden worden, wie ich es eigentlich gedacht habe. Nachher muss ich sagen, das ist logisch, ich hätte ihn auch nicht so verstanden. Gibt es euch noch, bezogen auf, gibt es Just Two noch, gibt es dich, Rufus, und euch, Mr. J und mich noch. Wir haben es so verstanden, glaube ich, als gibt es euch als Abonnenten noch. Und der zweite Teil, Views motivieren, das ist eigentlich wirklich so ein bisschen an euch gerichtet gewesen, einfach so als Ding. Info, sagen wir mal. Und das Video habe ich gestern hochgeladen, das hat wirklich Resonanz gefunden, das ist gewaltig. Also ja, 12 Kommentare, ja, 48 Views und ich weiß gerade nicht, ich glaube, ich 22 Likes oder so. Schnell gucken. Ich weiß aber, dass es das Video ist mit dem meisten, ja genau, 22 Likes. Es ist das Video mit den meisten Likes bis auf PS4-Vorstellung, aber das ist ja mit 6300 Aufrufen ist es ein bisschen etwas anderes. Das ist wirklich das Video von gestern, gibt es euch noch, das ist absolut durch die Decke. Und ich habe eigentlich nicht mit dem gerechnet. Ich habe auch den Titel eben so gewählt, gibt es euch noch, weil ich jetzt oder wir fast 2 Wochen kein Video hochgeladen haben und es hat eigentlich eher sollen eine Erklärung sein oder eine, ja, Rechtfertigung nicht, aber ja, eine Erklärung. Und habe das Gefühl, die einen oder anderen haben auch irgendwie so ein bisschen das Gefühl, ja, aber ich schaue deinen Content immer, warum sagst du so etwas? Und wenn wir schon bei den Comments sind, da möchte ich mich bei jedem Einzelnen von euch bedanken. I Just Play It, der Roy, RK7, sorry Jungs, bin nicht wirklich ein aktiver Abonnent, schaue halt nicht mehr so Gameplays, aber deabonnieren möchte ich auch nicht, darum gibt es heute wieder mal ein Like. Merci fürs Like. Deabonnieren freut mich, wenn es nicht tust, weil das bedeutet, dass es dir immer noch gefällt, und schaue halt nicht mehr so viele Gameplays. Hey, real life, gell? Das ist kein Problem. Oder ein aktiver Abonnent. Ich bin auch bei anderen Leuten abonniert und schaue sie jetzt seit langem nicht mehr so, weil es, ja, der Content halt nicht mehr stimmt oder so, aber möchte ich auch nicht abonnieren, weil sie immer wieder ein gutes Video haben, ich kann das verstehen und ich glaube, jeder Kanal hat so Abonnenten, die nicht immer aktiv sind. Das ist absolut kein Problem, aber es freut mich, bist immer noch da. MX Pro TV, ich habe seit meinem Abo alles geschaut. An dieser Stelle möchte ich sagen, der Screech, nicht Screech, der Crown Crew, der Chris, hat mal ein Video gemacht, das ich gerne anschauen. Macht sehr geile Videos. Und es freut mich natürlich, dass du Content von uns schaust. Bedeutet auch, dass es gefällt und das freut mich. Robin Magister, ich bin noch da. Phil, ich auch. Freut mich. Dominik M104, ich hoffe, es ist richtig ausgesprochen. Hoi, nice Video. Hoi, dankeschön. Nein, so, ich muss ganz ehrlich sagen, so Comments. Gestern, ich bin so glücklich gewesen und es hat mich so aufgestellt, vor allem, weil ich nicht mit so einem Feedback gerechnet habe. Ich habe gedacht, das werden wieder, weißt, so 20, 30 Views und wieder etwa so 5 bis 10 Likes, was normal ist bei uns. Und die haben den Knopf absolut zerstört mit diesen Likes und das, ja. Und auch mit den Comments, die sehr positiv sind, das freut mich extrem. Jotze Mitsu, ich hoffe, ich habe es richtig ausgesprochen, sonst tut es mir sehr leid. Ich schaue eigentlich all eure Videos, ihr macht das auch sehr gut. Sorry, dass ich fast nie schreibe, aber gebe meistens ein Like drauf, macht weiter so. Das mit der Abozahl ist eh ein bisschen komisch, auch bei grösseren Kommentatoren. Die haben so 100'000 Abonnenten, ja, ihr habt, sehr schön, aber nur 15'000 Aufrufe. Ich finde, 30 treue Zuschauer sind besser als keine. Schönen Abend noch. Da gebe ich dir vollkommen recht. Sogar einer ist besser als keiner. Wie gesagt, ich habe das eigentlich aufgrund von zwei Leuten gemacht, das Video gestern. Das Video jetzt mache ich aufgrund von Pizme. Das sind alle ihr 30 treue Zuschauer. Das ist absolut bestens. Das ist absolut super. Eben, was ich einfach will sagen, ist, 200 Abonnenten und durchschnittlich 20 bis 30 Aufrufe ist nicht so super. Ich hätte lieber 50 Abonnenten, dafür 30 Aufrufe jedes Mal. Aber das ist Mecker auf sehr einem hohen Niveau. Und das Like freut mich auch immer. Kommentieren, zum Teil weiss man auch gar nicht, was kommentieren. Das ist absolut kein Problem. Und das mit den grösseren Kommentatoren, das ist definitiv so. Aber man muss halt auch sehen, je mehr Leute das einmal abonniert haben, desto grösser ist die Chance, dass viele Leute etwas anderes zu haben und nicht so treu sind, in Anführungszeichen. Ohne Swiss HD spricht der Wally, hey, darf ich eine Videoantwort darauf machen? Aber selbstverständlich, sicher, deine Meinung nimmt mich nämlich auch Wunder. Ich habe mega viel dazu zu sagen, aber da es zu viel ist und nicht in einem Kommentar Platz hat, mache ich ein Video dazu. Mach du das, gibst mir Bescheid. Dann wird es, falls ich um dieses Video herum sollte, ein Video machen, sicher auch noch einen Link drauf geben. Und er kennt das Problem anscheinend auch. Maximal 30% Aufrufe liegt nicht an euch. Eure Videos sind super. Lieber Gruß, Wally. Merci vielmals. Ganz ehrlich, merci. Lieber Gruß. Moto Screech. Abozahlen hüpfen eh ein bisschen auf und runter. Ich bin, glaube, schon zum vierten Mal auf 300. Dann gratuliere ich wenigstens jetzt mal zu 300. Zu like geile Sicht, da hast du eine. Merci vielmals. Like geil, ja. Es freut mich. Es freut mich ganz ehrlich. Das motiviert, das kennst du sicher auch. Aber Likes haben wir beide sowieso verdient. Ansichtssache, freut mich sehr. Du auf jeden Fall auch. COD Golden Age, mich wirst du nicht los, du mich auch nicht. Dann Motor 99 FZ, machen dir super, sorry, machen dir super, mich wärt ihr sowieso nicht los. Ich habe eine Frage, wenn ein Freund bei der PS3 Breakhack genau kennt, ja, machen wir einmal ein Black Ops 1 Video. Danke für die Antwort, lieber Gruß, Breakhack. Wir machen sicher mal ein Video Black Ops 1. Die Frage ist, Video meinst du jetzt für dich oder ein Video, das ich mache, dich vorstellen? Was stellst du dir genau vor? Das würde mich noch wundern. The Crown Giant. Also, ihr kennt mich. Ich lüge immer jedes Video, aber kann nicht immer alles liken. Ich habe deine Sprachleitung nicht. Nein, sorry, das ist gemein. Ich liebe Wallis, du kennst mich. Ja, merci vielmals. Ich schaue auch immer jedes Video von dir. Ich finde das super. Und so etwas freut mich sehr. The Crown Swiss, der Timo, hi. Hi. Dein euer Content ist immer sehr unterhaltsam gestaltet und auch sehr interessant. Doch auch ich muss zugeben, dass ich im Moment nicht alles von euch geschaut, bewertet, kommentiert habe. Für das wollte ich mich als Abonnent entschuldigen. Du musst nicht. Das ist völlig normal. Man hat immer anders zu und kann auch nicht immer alles schauen. Zum Teil interessiert es einem einfach fertig auch nicht. Das ist so. Das ist absolut kein Problem. Am Abend habe ich gar keine Lust auf stundenlang YouTube und gehe lieber noch ein bisschen raus. Du hast recht, ich auch. Solange es möglich ist und man nicht gerade Frostschutzmittel muss trinken. Prost. Ja, Prost. Mein Gott, du und dein Humor sind einfach unbezahlbar. Ja, wenn es draussen wieder ein bisschen kälter wird und die neuen Spiele rauskommen, wirst du automatisch wieder mehr Views erreichen. Ja, ganz ehrlich, ich bin für die nächsten 2 Monate so happy. Ab dem Video, ja, ich glaube, ihr seht, wie glücklich mich so Zeug macht und ja. Auch hier an dieser Stelle Crown X Swiss, gönnt den an, der Typ hat einen Humor, da verreckst. Und der Pyjam, Maya, Pyjam, ja, irgendwie so, es tut mir leid, falls ich falsch ausgesprochen habe. 19 Aufrufe und 18 Likes ist einmal mal nicht so schlecht. Wie gesagt, das ist jetzt bei irgendwie 48 Aufrufen und 22 Likes. Es ist phänomenal, ganz ehrlich. Um 19 Aufrufe, 18 Likes. Ich bin gestern, wenn ich das gesehen habe, habe ich gefunden, ich spinne. Ich sehe nicht richtig. Was soll ich sagen? Es freut mich riesig. Und ich hoffe, ich habe jetzt ja, wirklich können überbringen. Es ist ein bisschen Freestyle, ich habe mich auch ein paar Mal verschnurrt, tut mir leid. Aber das liegt wahrscheinlich auch daran, dass ich mich so dermaßen freue auf dem Video. Ich hätte nie gedacht, dass es so gut ankommt. Und es macht mich einfach nur happy und ja, ich freue mich richtig. Und wir haben auch wieder 200 Abonnenten, es ist wieder ein zugekommen. An dieser Stelle herzlich willkommen. Ja, es wird nicht immer so ein Mods-Video geben wie gestern, aber ich kann das auch klarstellen für die treuen Abonnenten, die doch jetzt sich da auch zu Wort gemeldet haben und gefunden haben, ich schaue immer. Denen habe ich das Video gestern mit widmen und klarstellen, warum das nicht gekommen ist. Aber es sollte in nächster Zeit wieder Videos kommen, weil so Zeug, wie gesagt, zum etwa tausendsten Mal stellt mich wahnsinnig auf. Es hat mich wahnsinnig gefreut. Ja, ich weiß gar nicht, was sagen. Es freut mich einfach unendlich und ja. Ich glaube, man unterschätzt, oder nein, nicht unterschätzt, man schätzt zum Teil ein bisschen zu wenig. Meine 200 Abonnenten sind 200 Leute. Und mein Gott, wenn es auch nur 30 Leute interessiert, so Comments, wie ihr gerade geschrieben habt, interessiert es euch sehr und ruf es Freude einfach ab dem, was du hast. Das zählt eigentlich für alle YouTuber. Man will immer mehr, das ist ganz klar. Und ja. Merci vielmals. Dankeschön. Und wir hören uns, sehen uns beim nächsten Mal wieder.